etwas los. Schau einmal, da wackelt eine Hand. Der manche Teufel will's erholen, sie stampfen mit der Sohle und klatschen wie verrückt in die Hand. Alle drehen sich im Kreis schön um. Er hat doch gesagt, das ist mir nicht drum. Wir sind da für uns richtig amüsieren und haben keine Zeit mehr zum Verlieren. Da für richtig Stimmung bringen, die wir alle kräftig singen. Da ist etwas los, ja da ist etwas los. Schau einmal, da wackelt die Wand. Der manche Teufel will's erholen, sie stampfen mit der Sohle und klatschen wie verrückt in die Hand. Da ist etwas los, ja da ist etwas los. Schau einmal, da wackelt die Wand. Der manche Teufel will's erholen, sie stampfen mit der Sohle und klatschen wie verrückt in die Hand. Da ist etwas los mit dem Trixon du gute Stimmung auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Wie jeden Tag haben wir Gast im Studio von France Bleu Elsass. Ihr könnt uns zuhören ab der 7 morgens bis zum Mittags auf francebleuelsass.fr. Und am 3/4 sagen wir immer, was los ist im Ländl. Und da ist es nicht an einem Ort, aber ein paar. Ihr versteht es gleich. Wir sind mit der Fédération Française des Sports Populaires. Schon einmal mit dem Präsidenten, wie mit uns ist der Guy Boursenberger. Guten Morgen. Guten Morgen. Und auch mit dem Direktor, der Roland Köhler. Bonjour. Guten Morgen. Wie geht's euch alle zwei schon einmal? Wir sind gesundheitlich noch in Form, also es geht uns gut und wir gehen vorwärts auf unserem Gebiet. Also viele Neuigkeiten, was der FFSP schon anbelangt, viele Sachen, wie im Elsass organisiert werden, wie man gar nicht weiß, dass der FFSP dahinter dran steckt. Ihr werdet uns da alles erzählen in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Das sind dort die Olympiade, das ist auch wichtig, es ist noch nicht, es ist in 2 Jahren, gell? Aber wir reden schon ein bisschen davon auf France Bleu Elsass und noch den Kalender von der FFSP, wie rausgekommen ist, wie wir miteinander endigen waren, mitten in 3 Minuten. France Bleu Elsass. Europa heisst es Meidele, es ist gekommen über Nacht. Europa heisst es Meidele, setz niemals aufs Gewalt. Doch es hat ein schöner Parapluie, wenn die Sonne am Himmel steht, macht jedem gern Gidi Gidi und ist es sehr begehrt. Europa heisst es Engel, wo auf die Fleele wart. Europa heisst es Engel, seit heute ein langer Bord. Sie hat mit Greb und Kirsch gemischt und übertaut's nicht gut. Mit Riesling sie ne Durst gelöscht, verpfuscht hat sie die Brut. Beef Hans nicht gerne gesehen. His Majesty's Parat Ochsenbeef seh nicht für so blähen. Bei jeder Wohnung Grün und Wies macht Albion
lange Nas. Das ist mein Land, kein Ort und Wies. Das Puppel steht allein im Gras. Und wenn sie's alle fallen lassen, markieren ins nicht nüs. Es soll uns seine Wohnung lohnen, marken's ins Weißelhüs. Europameidele mit der Isabelle Grüßemeier auf France Bleu Elsass 10 bis 10. Wir reden hier mit der Fédération Française des Sports Populaires von unseren Volksmarschen, wie ein bisschen überall organisiert waren. Und wir sind mit dem Präsidenten und mit dem Direktor. Und Roland Köhler, ich bin Direktor von der FFSP. Es gibt eine Neuigkeit mit einer Partnerschaft mit einem großen Sport. Eine große Marke, kann man so sagen, Sportkleider und das alles? Ja, also seit dieses Jahr haben wir Kontakt aufgenommen, enfin, besser gesagt, Decathlon hat Kontakt aufgenommen mit uns, für sie können machen, ja, und auch für uns ein bisschen zu unterstützen. Dann haben sie entschieden, für Volksmarsch zu machen. Dann haben sie gewisse Läden ausgesucht, so wie jetzt im Elsass, Totpierre, Fangene, Zauberer, glaube ich. Ja, im Elsass, Kolmer und Wittenheim. Bon, noch sind 2 in der Vogese. Ja, donc seid ihr Epinal und 1 im Territoire de Belfort. Ja. Donc das ist jetzt etwas ganz Neues, wie keine Konkurrenz macht in unserer Marsch. Ja, das sind wir normalerweise am Samstag. Ja, und donc, das ist jetzt wieder in unserem Plan de Développement, ja, wie wir angefangen haben, wie mehr kommt. Ja. Voilà. Und das ist also am 14. Oktober? Das ist am 14. Oktober jetzt, ja. Am Samstag, also für die Volksmarsch speziell mit Decathlon. Das sind 15 Kilometer ungefähr und das in der ganzen Region, gell? Ja, es ist ungefähr das. Sind 10 Kilometer, vielleicht auch 9, vielleicht auch 12, aber bei uns ist global gesehen ist das. Ja. Und du hast eine Unterstützung, also eine Partnerschaft mit dem. Noch gibt es auch noch eine andere Neuigkeit, das ist die Olympiade, die Europiade, so viel Sachen. Was ist denn da los noch? Also schon einmal die Olympiade. Also die Olympiade, donc 2019, also der französische Verband gehört ja im internationalen Verband an. Also wir sind auf internationaler Ebene sind wir in 35 Ländern und 5 Kontinente, wo der Volkssport präsent ist. Und in 2019 haben wir das Glück, bei die Olympiade das organisiert. Also wie die Jeux Olympiques, mehr aber vom Volkssport. Und das ist in Aix-en-Provence und das findet vom 15. bis der 19. Oktober statt in Aix-en-Provence. Und dort gehen wir ein bisschen die ganze Region zeigen. Also es gibt ein richtig großes Event und da kommen Wanderer und Velofahrer von der ganzen Welt. Und du, während wir davon reden, auch in ein paar Minuten die normale, wenn man so kann sagen, die Volksmarschen, wie schon junge Leute hier im Elsass sind. Wir werden uns ein paar erwähnen und auch vom neuen Kalender reden. Was gibt es auch andere Neuigkeiten, vielleicht, Roland Köhler? Die Neuigkeit, wie es noch gibt, wir haben jetzt auch Kontakt genommen mit dem Monsieur Hosta, donc, wie sie bekümmert wird jetzt, mehr oder weniger, für sie den Rest von Frankreich für zu machen. Nicht nur mehr Elsass, nicht nur mehr Elsass, aber gerade das, dass die FFSB ein bisschen auf dem ganzen Land bekannt wird. Und das ist nicht mehr das ist eine Neuigkeit, und da können wir mal später davon reden im Jahr. Das ist etwas ganz Neues. Man wird natürlich wieder einladen. Also, wie gesagt, da ist ein Kalender ganz neu. Er kommt raus, ihr kennt einen Kalender 2018 und wir werden euch vorstellen in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass mit dem Präsidenten von der Fédération Française des Sports Populaires, Guy Boursenberger, wie mit uns ist, auf France Bleu Elsass in unserem nächsten Rendezvous auch mit France 3 Alsace, 9h50 le matin, c'est in 3 Minuten. France Bleu Elsass.
So gut die Stimmung mir an der so Stimme von Barry White, das kann ich nur erkennen auf francebleuelsass.fr. Güter da in alle. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen, alle. Ja, heute sind wir ein bisschen sportlich. Wir sind jetzt nicht schon beim Bahn, aber da wollen wir doch ein bisschen von Sport reden. Mit der Fédération Française des Sports Populaires, wie schon jahrelang, mit France Bleu Elsass. Alle Volksmärsche durch gibt vom Elsass, aber nicht nur. Und für davon zu reden, sind wir heute mit dem Präsident, mit dem Guy Boursenberger. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich bin also der Präsident von der Fédération Française des Sports Populaires und da ist ihr neuer Kalender rausgekommen. Da finden wir viele Volksmärsche vom Elsass. Und es ist nicht nur eine, wenn wir am 3. April will machen oder am 12. Dezember. Das ganze Jahr gibt es einen Volksmarsch. Jede Ende Woche und sogar jetzt in der Mittewoche gibt es Volksmärsche. Es gibt Marsch punktuell, also Manifestation punktuell, wie man sagt, und Parcours permanent, wo das ganze Jahr auf sind. Und das, weil die Leute immer mehr in der Woche laufen, man Retraité, die sind jetzt jünger, sind gesunder und will noch die ganze Woche durchgehen, haben wir das ins Platz gesetzt. Ne? Und da finden wir, wie gesagt, für das ganze Jahr, gell, am 4. Ja, also 4. Also hauptsächlich Samstag, Sonntag, was Marsch punktuell betrifft. Und also auf 52 Weekende finden wir Marsch im Elsass und Reich von Frankreich. Wir begrüßen alle Vereine im Elsass, wie du mitmachen, wie sich mitgehen für das organisieren. Gell? Ja, also wir haben so im Barren, so im Oberelsass, Unterelsass haben wir so 100 Vereine, die da mitmachen. Im Haut-Rhin, also ungefähr, das ist ungefähr gleich, Moselle noch einmal ungefähr. Und im Sonntag haben wir so ungefähr 480 Vereine auf dem ganzen Territorium. Ne? Und ich habe vor, das noch vergrößern in den nächsten Jahren. Wir wünschen euch natürlich das Beste dafür. Und alle Volksmärsche finden wir sowieso auf dem Site von der FFSP.fr und auch auf France Bleu Elsass am 3/4 Mittag. Und ich habe sogar ein Projekt, das ist für die Olympiade, das ist in 2 Jahren, du machst ihr auch mit. Also in 2 Jahren organisieren wir die Olympiade, wie die Jeux Olympiques, des Olympiades vom Sport populär. Und das ist in Aix-en-Provence und das ist vom 15. bis 19. Oktober in Aix-en-Provence. Aber da werden wir euch natürlich wieder einladen, für davon zu reden auf France Bleu Elsass. Es ist gesund für die Gesundheit laufen, gell? Sehr gesund. Und, unser großes Projekt vom Ministère de la Santé aus und von der Doktor aus, also keine Marche oder Volkssport verschrieben, für gesund bleiben. Ne? Aber da werden wir auf dem Laufenden bleiben. Merci, Guy Boursenberger. Aus einer Bedeutung sind, das wird verriet. RW Hoppla, die Sportschuhe an und los geht's. Schöner Tag noch. Dann sie Christe Schmetziere in Schladl und sie kocht gar. Sie wird uns an dem Donnerstag ein gutes Rezept bringen. Das Geniale, wie sie gar riecht, eins wie mit Sanft gemacht ist. Da legt der Haus im Pfeffer und im Sanft auf France Bleu Elsass an dem Donnerstag zwischen 10 und 10:30. France Bleu Elsass. In 30 Sekunden werden wir Nachrichten von der Szene finden. Und natürlich, jeden Tag haben wir ein Rendezvous für die Volksmärsche, wie wir durchgehen. Gestern haben wir zum Beispiel Süflum-Kids. Heute werden wir auf Wasserburg gehen, auf Kempsten, Morn, Oberhasloch, Gist. Voilà, an dem Wochenende schon eins in Most, die ganze tun wir erwähnen. Jeden Tag auf France Bleu Elsass. Merci Guy Boursenberger und Roland Köhler aus der mit uns sind. Schöner Tag. Und durch die Szene Zeit für die Nachrichten. L'information avec Aurélie Loquet. Des militants de Greenpeace à la centrale de Cattenom en Moselle ce matin. Ils ont allumé un feu d'artifice à proximité de la piscine d'entreposage du combustible usé pour dénoncer les failles dans la sécurité des centrales nucléaires. Ils participaient à un exercice sur une ancienne base aérienne près de Toulouse. Un policier strasbourgeois a été tué accidentellement hier par un tir. La semaine dernière, une bouteille explosée dans le hall d'un immeuble de Brunstadt provoquant des fumées qui avaient incommodé une jeune femme. 3 jeunes de 15 à 16 ans ont été interpellés hier à Mulhouse dans cette affaire et placés en garde à vue. La police de proximité revient à Elkirch. Une permanence ouvrira la semaine prochaine dans le quartier Libermann. Une expérimentation menée dans plusieurs villes françaises à l'initiative du ministre de l'Intérieur. L'affaire des silhouettes féminines de Dannemarie est loin d'être terminée. Après un premier recours en référé, finalement rejeté par le Conseil d'État, des associations féministes saisissent maintenant le tribunal administratif de Strasbourg sur le fond. Les effrontés, les chiennes de garde et oser le féminisme estiment
que ces silhouettes portent atteinte à la dignité des femmes. L'affaire Weinstein continue à secouer Hollywood. Le producteur est accusé de harcèlement sexuel et de viol. Des stars continuent à témoigner publiquement. Hier, Léa Seydoux. 83-69, la SIG s'est imposée hier au Rhenus. Pour le premier match de sa saison européenne contre les Slovènes de Ljubljana, les basketteurs strasbourgeois retrouvent le championnat de Pro A dès dimanche avec un déplacement délicat. Ce sera à Limoges. Et puis vous avez peut-être déjà jeté une bouteille à la mer en vous demandant si elle serait retrouvée un jour. C'est ce qu'a fait il y a 19 ans une jeune Allemande en vacances sur l'île d'Elbe. Et la bouteille en question a été retrouvée en Corse il y a quelques mois. La personne qui a retrouvé la bouteille a voulu retrouver l'identité de la petite fille qui s'était dessinée en sirène. Elle avait signé Angelina de Leurart. Après des semaines de recherche et un appel sur Facebook, la commune du secteur des Trois Frontières, près de Bâle et de Mulhouse, a retrouvé la jeune femme. Angelina a donc récupéré son dessin. Elle souhaite rester anonyme. Vous pouvez voir tout de même le dessin en question sur l'appli France Bleu. Jolie histoire, un petit peu comme le temps. Il est très beau en ce moment. Vous avez vu du soleil? Ah oui, ça y est. Bah oui. On a une éclaircie. On le sait même plus là dans le studio. Oui, on espère qu'il fera beau comme hier. Apparemment, c'est bien parti. Même si aujourd'hui, le soleil va faire une partie de cache-cache avec ses nuages. Mais le soleil, justement, il finira par l'emporter. Le vent, quant à lui, il soufflera de sud-ouest avec de fortes rafales autour de 60 km/h, surtout sur les massifs vosgiens. Côté température, on aura jusqu'à 20 degrés en plaine. Pas la peine donc de trop se couvrir. Et en montagne, aux alentours de 1000 mètres d'altitude, on aura 10 degrés. Plus précisément, donc dans le Bas-Rhin, actuellement 16 degrés à Cels, 16 degrés à Haguenau, 16 degrés également à Strasbourg, 15 degrés pour Wingersheim, 16 degrés pour Molsheim et pour Zellwiller. Dans le Haut-Rhin, 16 degrés toujours à Ribeauvillé et à Colmar. Vous aurez également 16 degrés à Guebwiller, à Thann et 15 degrés du côté de Ferrette. Et du côté d'Olswil, on va voir un petit peu, direction France Bleu Elsass, et nous retrouvons Simone Morgenthaler. Bonjour Simone. Guten Morgen alle. Alors Audrey, il y aura à Holswil la fête de la choucroute. Mais en fait, je pensais d'abord que c'était ce week-end. Je me suis rendu compte que c'est que le week-end suivant, le 21 et le 22. Comme donc ça, on le sait bien. J'aurai l'occasion de vous en parler la semaine prochaine. Et je me suis dit, je vais vous emmener à Strasbourg pour vous donner envie d'aller ce samedi à 15h, au Centre culturel alsacien qui se trouve au boulevard de la Victoire, parce qu'il y aura une belle lecture à 15h. Elisabeth Halna sera là. Cette femme est médecin gériatre et elle a fait paraître un recueil de nouvelles dans lequel elle raconte ses 7 années dans une EHPAD. Ce sont des pages touchantes, bienveillantes, sur un monde souvent méconnu. C'est un livre qui a paru aux éditions Potterflot. Et par exemple, un petit extrait: je travaille en maison de retraite, je marche, j'imagine, j'écris, car je voudrais aussi dire la place qui occupe la joie, la vie. C'est beau, émouvant et parfois drôle. Ce sont des petits textes à découvrir ce samedi à 15h. On peut faire le plein d'humanité et de bienveillance. Jetzt am Samstag Nachmittag am 3 in Straßburg im Elsassisches Kulturzentrum. Et on manque un petit peu de bienveillance et d'humanité, donc vous avez raison, ça fait pas de mal, une petite piqûre de rappel. Merci beaucoup Simone Morgenthaler. Et puis si on veut vous retrouver, vous et bien tous les animateurs de France Bleu Elsass, un seul site, francebleuelsass.fr. À plus tard. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Wir waren bis am 11:30 und am 12. Oktober hab's Gütes richten mit einer Dame, wie Metzierin ist. Ein Betrieb, wie existiert schon seit 1810 und wie sich im Norden vom Elsass befindet, in Schladl. Die Dame, die heisst Anne Sigrist. Guten Morgen, Anne. Guten Morgen. Und hat noch schon viel Leute in ihrem